begrüße dich zurück zum dritten Teil dieser kleinen Angespielt-Reihe von Super Mario. Wir sind jetzt im dritten Teil unterwegs für knapp 10 Minuten. Das kleines Angespielt, mal schauen, wie das ankommt bei meinen Zusehern. Ja. Bam, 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 bala, bam, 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 bala, bam. Hoppala. Ich glaub, der dritte war eh der beste Teil, oder? Ich weiß es gar nicht mehr. Hui! Ich wusste gar nicht mehr, dass das geht. Ah, ich bin ein Trottel. Bing, bing. Ach, da wirst du ja zum Kleinkind, gell? Naja, aber weißt was? Mal schauen, wie lange man im Schnitt für ein Level braucht. Ich mein, ich bin jetzt keiner, der alle Medaillen und so braucht, gell? Absolut nicht. Aber vielleicht lässt sich das einmal in einem Aufwasch durchspielen. Für was war das jetzt? Weiß ich nicht mehr. So. Danke. Yippie, wieder einen Pilz. Schimmelpilz oder Fußpilz, darfst du dir dann aussuchen. Zoing. Toll. Die sind, ah ja. Ja, ja. So. Und rüber. Ja, was soll ich hier viel erklären und viel erzählen? Es erklärt sich ja eh von selbst. Hui! Ja! Oh. Da wurden wir ja reichlich beschenkt. Pick a box, its content will help you on your way. Na, warum nicht? Oh. Dü, dü, düm. Toll, Kenny. Hoppala. Ach Gott, an diese Welt kann ich mich wieder erinnern. Oder an dieses kleine Stück. Naja. Bam, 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 bam. Aber mit viel Bauchweh. Boing. Muss ich hier rüber? So. Ah, das lassen ma, weil sonst fallen ma wieder runter. Hä? Bam, bam. Wart a bissel, was war hier? Line up the pictures and get a prize. You only get one try. Na toll. Jö, ich will das haben. Nicht. So, probieren ma nochmal. Puh. So, hier rüber. Upsa. Tja, ihr seht's ja, wohin das hinausläuft. Das war's mit der Dreier-Angespielt-Reihe Super Mario. Ich hoffe, du hattest ein klein wenig Spaß, wenn du mich schon länger verfolgst. Und ja, ich will nicht mehr viel dazu sagen. Bis zum nächsten Mal. Baba.